Hallo? Hallöchen, warte mal, die drei. Nein, Nee, wir warte, lassen das ich drinne. grad. Das muss Weihnachtswunder, you know. Ja, ja. Ja, hört ihr den Hallöchen. Kamin? Ich lasse die Aufnahme mal laufen. Ja, Fuju. war ich auch. Ich schneide zu den Feiertagen nicht. Nur nicht so viel Ich vorbereitet. will gar nicht arbeiten. Ja. Perfekt, jetzt redet einfach niemand. Okay. Okay. Das ist jetzt das Weihnachtsvideo. Ihr könnt euch bestimmt noch an letztes Jahr erinnern. Mensch, war das lustig. Nein, okay, gut. Ich mache jetzt keinen Schnitt, dass ihr das Du seht. arbeitest ja nicht, hast du gesagt, von daher. Ja, deswegen mache ich auch keinen Schnitt. Oh, warte mal. Ich muss mal ganz kurz eine Datei verschieben. Ja, auch von meiner Seite aus natürlich, ne? Willkommen zum Weihnachtsvideo. Melin Und ist auch ja, wieder dabei. ist es mal so. Genau, ich bin auch dabei. Und ja, es ist wieder so, ne? Wieder ein Jahr knapp vorbei. Noch nicht ganz. Kleiner Tipp, Fast. es wird ein Podcast kommen. Aber sagen wir wann? Nein, das werden wir Ihr sehen. könnt über. Okay, Moment, das ist eigentlich voll dumm. Wenn es bis zu Weihnachten noch nicht da ist, wann könnte es wohl noch rauskommen? Wenn wir sagen, dieses Jahr kommt es noch raus. Ja, Welcher weil, Tag ist noch besonders? Wir möchten Richtig, heute der ein bisschen 27. über unsere Kanalentwicklung reden und ja, über Wünsche, die in Erfüllung gegangen sind oder eben auch nicht und ja, und so weiter und so fort. Mein Wunsch ist Geld, der wird immer in Erfüllung gehen. So Ja, eine richtige Geldhure. willst du anfangen? Kevin, willst du anfangen? Oh, wenn dir bis jetzt noch nichts eingefallen ist, dann erzähle ich jetzt erstmal. Okay. Dann let's go. Also, ich kann ein bisschen über meinen Kanal erzählen jetzt. Letztes Jahr war ich ein bisschen aktiver, glaube ich, als das Jahr davor. Es kam ein bisschen mehr. Oh, ich will jetzt nicht sagen. Warte mal, ich hoffe, es startet jetzt nicht auf dem falschen Monitor. Ich gucke mal ganz kurz rein. Ich möchte nichts Falsches sagen. Nicht, dass irgendwie jemand sagt, nee, das stimmt aber nicht. Du hast mehr Scheiße gemacht als alles andere. Es kam Singleplayer, mehr. Ich glaube, mehr neue Spiele gab's. So wie Ja. PUBG und Destiny 2. Auch alte Spiele, die ich noch nie hatte. Dishonored kam und Assassin's Creed Chronicles. Ja, aber an sich war es echt ein gutes Jahr. Ich glaube, ich bin jetzt bei fast 6000 Aufrufen. Ich glaube, letztes Jahr war ich ein bisschen weiter drunter. Also weit drunter. Vielleicht bei 1,4 oder 4000, glaube ich, waren wir letztes Jahr. Das ist eigentlich nicht so krank. Na, für unsere Reichweite eigentlich schon. Ja, aber ich hoffe, man hat gesehen, ich habe ein bisschen mehr Mühe gegeben, was Thumbnails betrifft und die Videobearbeitung, zumindest bei den PUBG Best-of. Und habe mich natürlich auch mehr ins Zeug reingelegt, den neuesten Scheiß rauszuhauen. Sowas wie Destiny, die Open Beta. Ja, aber tatsächlich muss ich sagen, war cool mit Mailin Widgets zu zocken und Ja, das war echt cool. Das Switch war richtig cool. Oder Widgets hat Golf. Spaß gemacht. Golfit hatten wir auch, glaube ich. Aber Ja, das, Golfit Alter, hatten wir auch. Golfit ist schon 9 Monate her. Aber besser war cool. Ich sehe gerade, ich hatte die ganze Zeit H1Z1. Vor 11 Monaten habe ich H1Z1 gespielt. Drive-By hieß eine Folge. Naja, auf jeden Fall, wie gesagt, dieses Jahr kamen so ein paar Sachen, so Sachen wie Raft, Let's Test Raft und For Honor und es kamen ein paar mehr Spiele als sonst eigentlich. Wenn ich das jetzt gerade so sehe. Ich muss sagen, die Thumbnails, also ich bin ein bisschen selber proud of mich. Ein bisschen mehr Action drin als sonst. Naja. Viel gestreamt auch. Viel gestreamt. Gestreamt habe ich tatsächlich auch. Ich habe bei Twitch gibt es Achievements drin, tatsächlich, die neu reingemacht wurden. So Sachen wie, du wolltest schon immer mal Partner werden. Oder sowas, Twitch-Partner. Dann musst du aber bestimmte Achievements erfüllen. Ja. Und die Achievements musstest du halt zum Beispiel, keine Ahnung, streamen innerhalb von 30 Tagen insgesamt 4 Stunden. Ja, das ist ein Achievement. Und wenn du Partner werden willst, geht halt die Anforderung immer wieder hoch und hast du nicht gesehen. Und das habe ich eigentlich ziemlich gut hochbekommen. Ich habe eine Es beginnt abgeschlossen, das ist jetzt nicht so krank, mit erkunde dein Dashboard und aktualisiere deinen Stream-Titel. Ja, ich glaube, Weg zum Affiliate habe ich nicht geschafft, weil ich nicht diese Reichweite, aber diese Standardzuschauer habe. Wo man sagen kann, es gucken immer 5 Zuschauer zu pro Stream. Was ein bisschen ärgerlich war, aber das versuche ich dann nächstes Jahr besser zu machen. Weil tatsächlich gebe ich mir jetzt, werde ich jetzt dieses Jahr kein YouTube mehr machen und auch kein Twitch mehr machen. Also außer die 2 Videos, die noch kommen werden. Halt einmal Weihnachten und der Podcast.
Das war's dann aber tatsächlich auch. Mehr wird nicht kommen. Und dann wird vielleicht nächstes Jahr, in der Hoffnung, dass mein Plan funktioniert, mehr kommen. Mein Plan ist, kann ich mal ganz kurz anteasen. Die Leute kennen bestimmt PS4, die Konsole. War das bei mir jetzt wieder jemand drin? Nee, so, kannst du halt erzählen. Achso, Melly ist einfach gar nicht mehr da. Ja, Macht sich gerade was zu essen. Ich will ganz Zeit zu. Ja, okay. Und zwar werden vielleicht ein paar Konsole-Games kommen. Wer die Elgato Game Capture Karte kennt, weiß, dass man mit der aufnehmen kann. Und das wäre dann die 1080p und 60 FPS Variante. Und dann kommen halt so Spiele rein, wo ich gesagt habe, Assassin's Creed zum Beispiel, klappt beim PC-Aufnahme nicht. Würde dann vielleicht als Konsole kommen. Oder auch vielleicht das Horizon wird vielleicht dann auch kommen. Je nachdem, ob es klappt. Wenn Sehr nicht, cool. Ja, also es werden viele Singleplayer kommen. Last of Us werde ich wahrscheinlich auch. Ich glaube, das ist auch cool. Also, das ist wirklich sehr gut. Und auch als Stream gedacht. Würdest du vielleicht auch PUBG dann zocken, wenn die Performance besser wird? Nicht auf PC? Ja, nicht auf PC. PS4. Ja, auf PC, schon klar. Ja, also auf jeden Fall habe ich mir halt so ein bisschen überlegt, man könnte das so und so machen. Da muss ich halt nicht unbedingt einen neuen Rechner kaufen, wisst ihr, wie ich meine? Dann kann ich die Sachen auf der PS4 zocken. Oder auf der PS3, die steht gerade neben mir, mit der habe ich heute einen Film geguckt, aber das ist jetzt erstmal irrelevant. Und ja, also könnte man sozusagen Konsolen-Games aufnehmen oder auch streamen. Ich glaube, mit Elgato kannst du auch streamen. Oh, echt? Ja. Also zum Beispiel Monte-Stream mit der Auf Elgato. Twitch Auf Twitch, ja klar. Okay, krass. Was es für mich wahrscheinlich einfach machen würde, so den neuesten Kack, zum Beispiel wirklich wie Assassin's Creed oder Horizon, wenn sie denn draußen sind, oder Destiny, aufzunehmen, 60 FPS und die Qualität ist dann für euch besser. Weil wenn ich jetzt zum Beispiel Assassin's Creed aufnehmen würde, dann würdet ihr sagen, oh, was ist das für eine scheiß Quali, weil ich das auf niedrig wahrscheinlich habe, wenn ich aufnehme. Ja, also das ist der Plan, das ist ein bisschen mehr... Sehr vieler Plan, sehr großer Plan. Großer Plan, ich weiß nicht, ob er aufgeht, deswegen sage ich mal vielleicht. Vielleicht. Wenn ihr dann bis April seht, da ist nichts, mit dem, was ich jetzt angesprochen habe, dann wird es wahrscheinlich nicht geklappt haben. Das ist krank auch, ne? Dann wird alles durcheinander gebracht, wenn er merkt, dass Merlin einen neuen PC hat. Dann ist natürlich alles, aber Mel wird nicht nächstes Jahr einen neuen PC kriegen. Das ist nämlich ein Running Gag. Mel wird nämlich nie einen neuen PC haben. Man weiß das gar nicht mehr so richtig, ja, macht er einen auch oder keinen, ne? Ist eine Sache. Melin holt keinen. Melin hat LOL. Okay, das ist deine Intention dahinter. Ja, Melin hat Leute, LOL. Ihr könnt selber kreativ denken, was passieren wird, ja. Vielleicht holt sich Melin einfach ein neues Gehäuse und riggt uns damit alle. Vielleicht. So, dann komme ich jetzt mal zu meinem Kanal. Mein Kanal hat sich auch ein bisschen was geändert. Ich habe jetzt mehr League of Legends-mäßige Sachen hochgeladen. Wobei jetzt in letzter Zeit dann auch mal nichts kam und jetzt einfach so Sachen wie Weihnachtsprojekte kamen. Minecraft Blizzard zum Beispiel, was ja aktuell noch läuft. Hast du das schon live hochgeladen? Das ist jetzt schon aktuell immer hoch. Das kommt jetzt immer Montag, Mittwoch und Freitag. Warum wird mir das nicht angezeigt, dass du was hochlädst? Weiß ich nicht. Wo bist du denn überhaupt? Ich sehe, da, MediaPay. Ja, auf jeden Fall, Minecraft Blizzard. Wird das durchgängig kommen ich nehme mal noch an, bis Januar vielleicht, oder bis Februar wird das noch laufen, obwohl das Projekt schon längst vorbei ist. Ich brauche auch so einen Kanal-Trailer, so einen coolen, wie Merlin das hat. Ja. Kannst du mir auch so einen coolen zusammenschneiden? Können wir uns mal ganz kurz mal live. Kurz, ja? Ja. Außerdem wird dann noch ein Singleplayer, wobei das wird unterschiedlich sein, nämlich Herr der Ringe Online als Let's Play. Wird auch noch kommen. Und eventuell, dadurch, dass Minecraft Blood, ich war bei Minecraft Blood dabei, es wird noch ein Minecraft Blood 2 irgendwann geben. Eventuell werde ich da mit einem Teampartner auch antreten, weil Minecraft Blood 2 wurde jetzt einige Zeit verschoben und dadurch, dass es jetzt immer verschoben wurde, kann ich eventuell doch wieder mitmachen. Und ja, mal sehen, vielleicht mache ich noch Minecraft Blood 2 und ansonsten habe ich für neue Projekte erstmal außer diese 3 Projekte, erstmal nichts gemacht. Natürlich wäre cool, mit Kevin natürlich ein paar Sachen aufzunehmen. Müssen wir gucken, was wir da aufnehmen. Vielleicht kommt Rocket League ja wieder zurück. Ja, ich aber nicht aufnehmen. Von daher. Aber was ist, wenn du selber weißt, du kriegst einen neuen Rechner und ich weiß es nicht. Und dann riggst du mich damit. Also,
Ich sag nicht, wann ich den PC bekomme. Auf jeden Fall. 2020. Ansonsten, was man sagen kann, mehr Abonnenten natürlich wieder. Wobei ich glaube, ich war schon bei 76, jetzt bin wir runter und dann wieder hoch, also so im Wechsel. Und auch mehr Aufrufe natürlich, knapp an die 4000 Aufrufe. Ja. Weiß gar nicht, wie viel hatte ich denn letztes Mal? 3. Weiß ich jetzt gar nicht. Keine Ahnung, wie viel ich letztes Mal hatte. Auf jeden Fall. Ja, 2, also immer 2000 dieses Jahr. Ja, mal gucken, ne, wohin das Ganze noch gehen wird. Ich bin gespannt. Also wie gesagt, der Plan ist, ich gehe tatsächlich ein bisschen mehr auf Singleplayer, weil Multiplayer habe ich immer, also was Shooter betrifft. PUBG werde ich natürlich immer noch so Best-ofs bringen. Problem ist, falls sich jetzt Leute fragen, warum kam kein PUBG Highlights Best-of-Kack-Dings mehr, hat einfach den Grund, da wir in PUBG, dadurch, dass wir es halt lange gezockt haben, wurden wir halt, ich will uns jetzt nicht hoch in den Himmel loben, aber besser. Heißt, man müsste ein Highlight-Video machen und jetzt ist immer angesichts des, liegt immer im Auge des Betrachters, wie der Kill ist. Ob das ein Highlight war oder ein Standard-Kill. Ich meine, was für mich ein Standard-Kill ist, kann für einen Anfänger ein Highlight-Kill sein. Und was für mich ein Highlight-Kill ist, kann für einen Profi oder einen besseren Spieler Standard sein. Deswegen habe ich das nämlich nicht gemacht, weil, ja, ich will nicht jeden Kill da rausziehen, den ich jetzt pro Runde mache. Und ich mache jetzt auch nicht so seltene Longshot-Range-Kills, ja, aus dem No-Scope mit einem 360 hinterher und steige ins Auto ein. Mache ich nicht. Ich mache die Standard-Kills und die sind nicht so anschaulich, finde ich, und deswegen habe ich es sein lassen. Und ja, und diese Verwirrung ist auch nicht mehr, also wir flippen nicht mehr so oft mit dem Auto. Wir killen uns kaum selber. Also wenn wir aufnehmen, sind wir tatsächlich, oder wenn ich im Hintergrund die Aufnahme laufen lasse, sind die Leute alle Fokus auf das Game tatsächlich. Und das, was da besprochen wird, geht ins privaten Bereich und sehe ich jetzt nicht so ein, das hochzuladen, wenn es die Leute privat betrifft. Ja. Ansonsten natürlich wünschen wir euch natürlich ein schönes Weihnachten, dass ihr gesund bleibt. Richtig. Und dass eure Wünsche auch natürlich in Erfüllung gegangen sind, die ihr vielleicht hattet, bis zu Weihnachten hin. Oder jetzt habt ihr aber eure Wünsche schon bekommen vor Weihnachten. Das kann auch sein. Und aber warte mal, jetzt kann ich hier in diesen nicht Podcast, kann ich in diesem Weihnachtsvideo auch sagen, alles Gute nachträglich, Blue Sky. Dein Geburtstag. 23. Alles Gute, Blue Sky. Wird er sich wahrscheinlich nie anhören, aber wenn du es hörst, wir haben an dich gedacht. Ja. Ist das nicht ein episches Hintergrundbild? Sowas werdet ihr bei Manny nicht finden. Hier seht ihr sogar Schnee draußen. Nein, das wäre das nicht. Selbst die Kerzen bewegen sich. Das ist krass, ja. Ein absolut krankes Bild. Natürlich selbst gemacht. Hä? Wo denkt ihr hin? Habe ich nicht einfach. Ja, natürlich. Und das ist auch keine Desktop-Aufnahme, wo ich jetzt, wenn ich Rechtsklick mache, ihr alles seht. Nein, ist es nicht. Ja, aber Timo, Manny und ich haben auf unseren Kanälen gute Sachen vor. Wenn wir die umsetzen können, ist es. Ja, cool, ja. Natürlich, wenn ich einen besseren PC habe, werden natürlich noch andere Sachen kommen. Vielleicht mache ich mit Merlin auch irgendwas, was er auch aufnehmen kann. Genau, ne, wahrscheinlich, ja. Ich will auf jeden Fall dann auf FIFA 18, ne? Ui. Oh shit. Dann werde ich abgezogen. Okay, aber trotzdem. Aber richtig hart. Wenn ihr so ein richtiger Pro, Alter, er luft über jeden Spieler rüber. 11 Mal und dann lässt er den Ball einfach reinrollen. Ja, ich würde bleibt noch zu sagen, eine schöne Bescherung und einen guten Rutsch ins neue Jahr. So solltet ihr den Podcast nicht gehört haben. Wenn ihr den Podcast gehört habt, haben wir das schon gesagt. Es gibt einen Podcast. Oder werden wir das noch sagen? Oder haben wir es vergessen? Wir werden es nicht wissen. Aber ihr werdet es wissen. Nee, ihr werdet es nicht wissen. Ihr guckt ihr natürlich. Ihr werdet es nicht vor uns wissen. So meine ich das natürlich. Genau. Wir werden es ja natürlich wissen. Also, ja, aber Merlin. bei Kevin kommen also keine Videos mehr. Bei mir kommen auch Videos, also schaut bei mir nochmal vorbei. Richtig. Da geht's zum ersten komplett durch. Bei mir ist Pause. Denn ich werde jetzt mit ein paar Fokus auf andere Spiele legen, so wie FIFA-mäßig, damit ich die habe. Weil mir ist aufgefallen. Nee, mir ist aufgefallen, ich hatte Aufnahmen, also zum Beispiel Dishonored oder Assassin's Creed Chronicles China. Und die habe ich dann gespielt und natürlich kommen solche alten Spiele tatsächlich nicht an so ein Origins ran. Assassin's Creed Origins. Heißt, wenn man dann mal wieder Lust auf Assassin's Creed Origins hat, dann
zockt man das halt lange, vielleicht ein paar Stunden. Mhm. Und ich will mich tatsächlich nicht zwingen, Sachen hochzuladen oder aufzunehmen. Also ich Würde mal noch ich Kings schon of machen. Amalur weitergezockt. Ja, bestimmt. Ja, bestimmt. Also die 3. Folge gibt es, aber die ist nicht online für euch. Ah, okay. Habe ich, glaube ich, irgendwann vielleicht vergessen? Na, wer weiß das schon. Ich würde dich daran erinnern. Nee, ich weiß nicht, ob ich das weitermachen werde. Ich habe es auch gar nicht mehr installiert. Ach so, okay. Gut. Ja, gut. Ja, aber wir haben uns vieles vorgenommen. Und wir haben uns schon wieder hier getroffen. Es ist jetzt eigentlich das 3. Mal, dass wir uns Zweite, getroffen haben? Nein, das zweite Mal. Also wir haben jetzt das zweite Weihnachtsvideo auf jeden Fall gemacht. Safe? Und der zweite Podcast, der kommt. Ja, das ist der zweite Podcast, aber das ist das zweite Weihnachten. Ja, zumindest, wo wir ein Weihnachtsvideo gemacht haben. Warte mal, unter was Oh, kurz nachwarten. würde ich das finden? Merlin, weißt du zufällig, wie du es benannt hast bei dir? Frohe Weihnachten. Nice, danke. Hab ich bei mir Ankündigung. Warum ist die Stream-Ankündigung bei dir von mir? King's Quest? Blizzard? Was ist es ja schon bei Blizzard? Ja, ich weiß. Frohe Weihnachten. Oh nein, wir haben schon zweimal. Ja, Ja, das dritte. also das habe ich doch gesagt, das 3. Weil LOL. das macht keinen Sinn. War Oh. mal vor einem Jahr und vor 11 Monaten. Das macht Ich will mal überhaupt ganz keinen kurz was gucken. Sinn. Hast du zweimal hochgeladen? Ha, Glück gehabt. Merlin hat, das kann ich jetzt mal ganz kurz sagen, Merlin hat als Thumbnail bei dem letzten meinen Hintergrund genommen. Den ich jetzt Ja. gerade live habe. Achso, hast du live. Ja, Ja, den habe ich jetzt gerade vor Ort, ja. Willst du wissen, ne? Ja, aber ich habe ihn Nee, animiert. das macht keinen Sinn. Guck mal, frohe Weihnachten. Ein Ja. Jahr. Vor einem Jahr. Ja? Frohe Weihnachten vor 11 Monaten. Was ist da falsch? Das macht keinen Sinn, dass wir zweimal frohe Weihnachten gemacht haben. Doch, wir haben zweimal frohe Weihnachten gemacht. Am Aber vor einem Jahr 14.12. circa. Also, Ne, am 24.12. und halt am 24. ach ja, es war dann ein Jahr plus das jetzt und vor 11 Monaten. Ist doch fast gleich. Ein Jahr, 11 Monate ist ja fast nichts im Endeffekt. Ist ein Monat Unterschied nur. Ja. Da muss ich gleich mal reingucken, nachdem hier falsch ist. Ja. Aber wir haben uns zum 3. Mal hier getroffen zu Weihnachten. Ja. Und der zweite Podcast. Wahrscheinlich ist der Podcast so für Leute, die sich so denken, boah, mach gerade ein Update. Nee, Mann, ich brauche was zum Einschlafen. Oder ich mache gerade ein Update. Ich glaube, ich hole mir einen Podcast an. Die Leute, die uns kennen. Ja, Mann, also so einfach so mittendrin einfach mal ganz kurz so und die Tonspur höher machen und dann ja, also und dann so richtig laut und dann wird jeder wach. Und dann beenden die den Cast. Ja. Dann kein Bock mehr. Ja, gut. Ne, auf jeden Fall werdet ihr jetzt wahrscheinlich im Hintergrund extrem schöne und keine Dauerschleife Weihnachtsmusik hören. Ich werde wahrscheinlich eine Dauerschleife reinmachen. Ich habe keinen Bock Echt, von 3 einem? verschiedene. Ja. Ich habe keinen Oder Bock noch eine 3 Stunde. verschiedene. 1 Stunden Sound Ja, oder. und das schneide ich dann einfach auf so. 18 Minuten, oder? Ja. Ja, okay, cool. Perfekt. Na gut. Ja, ich werde die. Ja? Oh ne, warte mal. Werde ich heute noch schneiden? Nein. Nein. Da doch, die Musik. Bei mir wird nicht geschnitten. Nicht mehr. Nicht am Jahresende, meine Freunde. Aber ich kann auch sagen, neues Schneidprogramm habe ich auf jeden Fall ja auch schon längst, jetzt länger jetzt schon. Und ich muss sagen, das ist echt cool. Also es lohnt sich Meine echt. Aufnahmeprogramme sind mies verbuggt. Ich Ein habe Schneideprogramm. Ja, aber okay, stimmt. Meine Schneideprogramme sind mies verbuggt. Ich hatte Magix 2014. Es geht jetzt nicht darum, dass jetzt Leute sagen, ah ja, das ist ja mies alt. Es sollte einfach nur seinen scheiß Zweck erfüllen. Ist das alt, ey. Hat dann irgendwann Soundfehler aufgewiesen. Und dann Oh, echt? ja, genau, und dann gab es einen Tipp. Jo, kauf dir das aktuellste, da ist das nicht mehr. Moin. Und dann dachte ich mir so, danke, Mann. Aber ich habe halt bei Google eingegeben, wie behebe ich den Scheiß? Und nicht, wie kann ich das neu kaufen, das hätte ich mir auch schon gedacht. Und da hatte ich Adobe, die Testversion. Und die läuft halt auch ab. Und ich habe keinen Bock, immer einen neuen Account zu machen. Deswegen. Vielleicht hat Elgato ja. Oder ich muss mir ein Schneidprogramm kaufen. Oder ich mach mit Merlin eine. Magix 2017 Oder Video ich- Deluxe. Oder ich Pro. mache mir mit Merlin eine Familienbibliothek und nehme sein Schneideprogramm. Weil ich glaube, das zählt das auch für nicht für Spiele, sondern für Dings. Sein Bruder hat sich heute Ist Software? H1Z1 geholt.
Ja. Ui. Gibt's das auch für, ich weiß, gibt das auch für Software? Also kann man das auch für Software? Weiß ich die nicht. Du Software hast mich. auch Machst Ja, es frag denn? mal Paul. Paul weiß es ja. Ja, okay. Wir wollen jetzt gleich weiter quatschen, was wir noch bequatschen. Das können wir auch nach nach dem Weihnachtsvideo machen. Ich wünsche euch frohe Weihnachten. Und falls ihr den Bis zum Podcast nächsten nicht Weihnachtsvideo. hören wollt, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Genau. Haut rein. Das Ciao. wird das Ende sein vom Podcast, das sage ich euch jetzt schon. Haut rein. Ja. Ciao. Ciao.